Zu Hersfeld im Kloster der Prior sprach. Der Bruder Medardus ward alt und schwach. Ich glaube, sein Stündlein ist heute gekommen. Geh, Bruder Beichtger, hinein zu dem Frommen, vernimm das Geständnis von seinen Sünden. Zwar weiß ich, du wirst nicht viele finden, er dienet dem Kloster heut 50 Jahr. Im Klosterschatten verbleichte sein Haar, er hat gefastet, er hat sich kasteit, wohl vorbereitet zur Seligkeit. Er ist der Heiligste von uns allen und wird dem Allmächtigen wohlgefallen. Die Vesperglocke mit dumpfem Schall, sie rief zur Kapelle die Mönche all. Wir haben den Teufel im Kloster zu Gast. Medardus ist dem Versucher verfallen. Medardus ringt in des Satans Krallen. Fleuch, Satan, entweiche aus seinem Herzen. Sie schwangen die Kreuze. Und siehe, vom Lager Medardus sich hob. Ein leuchtender Glanz sein Antlitz umwob. Sein starrendes Aug in die Ferne blickte, als sähe er ein Bild. Ein altes Lied Großmutter sang. Ich lernte es ihr ab, weil so süß es erklang. Sie sagte, es käme aus fernen Landen, wo Liebeszauber die Menschen verstanden. Ihr heißer Odem wie Sturmwind ging, ihr weißer Arm meinen Nacken umfing, ihr dunkles Haar wie Wittig der Nacht umfloss des Leibes herrliche Pracht. In meinem Haupte, in meiner Brust war schwindelnde Wonne, tödliche Lust. Die lodernde Fackel der Henker schwang, ihr lechzendes Aug in mein Auge sich drang. Die Flamme griff in das dürre Geäst. Nach 50 Jahren voll Buße und Pein. Ich komme, um ewiglich bei dir zu sein. Sprach. Was Menschenaugen nicht fassen noch sehen. Dort oben ist einer, der wird es verstehen. Er hat gesprochen, mein ist das Gericht. Geht beten, ihr Brüder. Und richtet nicht.